Zehn, Digga. Zehn. Was? Um Zehner? Jo. Okay, wer länger überlebt? Ohne zu schießen. Alles klar. Okay. Jo. Denk schon. Sag Wallahuhu. Digga. Junge. Stemmy Stacks, Alter. Digga, weißt du, wo ich hingehe? Hier. Wobei. Ja. Warum, Junge? Mir egal, ich geh dahinter, ich gehste. Mistakes. Da kommen zwar safe welche mit, aber jo, egal. So geht's da? Digga, da ist eigentlich schon immer was los. Ja, egal. Ich brauch ja auch bisschen Loot. Neuer Orientierungspunkt, Bootsrampe. War's hier schonmal? Mhm. Bootsrampe, Digga, was ist das? Junge, no. Ach du Scheiß, Digga. Oh mein Gott. Junge, ich krieg Damage. Einfach runtergefallen. Bier runtergefallen. Von der Bootsrampe, Mann. Er hat mich gesehen. Hahahaha. quand Gute Nacht, Jonas.. Toddy, er hier rumläuft. Geh mal weg, Digga. Hahaha! Ich bin im Boot, Alter! Bruder, du bist nur los! Oh mein Gott, Zone kommt! Oh mein Gott! Jetzt muss ich wieder da hoch an dem Typ da vorbei! Ich hab halt auch gar nichts, um mich zu verstecken, Alter! Keine Metz oder was? Also das ja, aber... kein Busch, gar nichts, Alter! Ja, Busch gibt's ja gar nicht mehr! Klar gibt's Busch! Nein! Ey, da vorne ist ein Gegner schon wieder! Der ist noch nicht weggerannt hier! Digga, guck mal, wo ich rumfliege! Ich bin in dieses Atomkraftwerk gegangen! Auch niemand gewesen, Digga! Neuer Orientierungspunkt! Okay, das war's komplett! Ciao! Warum? Ich bin tot, Bro! Echt? Ja! Nice! Bruder! Guck mal, was... Haha, Tina! Guck mal, meine Pech! Guck mal, Digi, was ich hier wieder gucken hab! Ach, Bruder, hör doch auf, Mann! Das war so... Bruder, das Ding ist... Ich hätte deine Karte holen können, Digga! Warum sagst du nix, Alter? Ich hab da gar nicht dran gedacht, Mann! Guck mal, da unten kommt einer! Na, Ehre ist... Schießt er mich nicht ab? Ne, Mann! Guck mal, da unten im Schatten wie ich da rumsch... Ja! Wo soll ich denn hin, Alter? Das ist alles... Offen hier! Ah, da unten in der Busch! Guck mal! Ey! So dumm, Mann! Ich hab draußen so ne Höhle gebaut vor dem Wohnwagen, dass bloß keiner reinkommt! Dann wurde ich erwischt! Clever! Ja! Immer so unnötig, Mann! Ja! Ja, ist klar! Oh mein Gott! Wo ist denn das? Die Rasenmäherin! Kann man das fahren? Ne, Mann! Oh! Und tschüss! Danke, Jonas, fürs Folgen! Ich hab dir doch gefolgt, oder? Ja! Ja! Digga, ich muss hier eigentlich raus! Die Zone kommt! Das ist ja Bombscheiße! Was mach ich denn jetzt? Entweder chillst du und drückst die Medi-Kids! Du hast eh zwei Stück! Digga, mach das doch nicht! Geh hinter den Baum! Oh, ich glaub, der Hinterrad hat sich gesehen! Ne! Meinst du? Digga, das ist ne Vespe oder sowas! Ja, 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 Mann! Ne Vespe, genau! Guck mal, Digga, wie dumm die sind! Ja, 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 das war ne Vespe! Ich will die Waffe eigentlich wechseln, aber das hören die dann! Ja! Guck mal, wie der Digga wieder ist! Was ist das für ein Skin, Junge! Geil! Und ein Ben! Und ein Ben! Da hockt ein Ben, Digga! Guck mal ein Ben mal an! Oh, ich will nicht! Ah, ja, ja, ja! Okay, okay, ein Nose-Kinder, Alter! Krass! Meinst du? Ich hole die! Soll ich's probieren? Nein, nein, bloß nicht! Bloß nicht! Bloß nicht! Doch, Digga! Ich muss das! Nein, mach's nicht! Mach's nicht, Digga! Das ist ein richtig lustiger Thema! Was hast du eigentlich für ein Skin, Junge, mit vier Flöschen auf dem roten Rücken? Digga! Ich sag was zu, der Wespe, Digga! Ohne Witz! Ohne Witz mal! Errest-Snipe-Gelassen! Wie lot sind die denn, Digga? Ja! Ich muss die holen! Mir kribbelst du in der Finger, Digga! Nein! Nein! Ja, aber jetzt werd ich von der Zone wieder gefickt! Nee, ich kann mir Medi-Kit drücken! Ja, hab ich dir eben schon gesagt! Warte! Oh mein Gott! Genau vor dir! Zum Glück bist du nicht raus! Junge, lauf! Junge, du schaffst es nicht! Lauf in die Zone! Ach du Scheiße! Bist du schau! Baut dich zu! Bruder! Oh mein Gott! Oh nein! Ich hab doch gesagt, lass mich wohl, Junge! Deppin! Deppin! Oh mein Gott! Oh mein Gott! www! Deppin! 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 Untertitelung des ZDF, 2020